Ist er nicht schön, der Watzmann? Guten Morgen, ich bin Uli Kronenberg und ich bin anderswohin. Und heute bin ich in Berchtesgaden. Und hier zeige ich euch meine 10 Lieblingsplätze. 10 Orte, die du in Berchtesgaden und Umgebung auf jeden Fall gesehen haben solltest. Beginnen wir mit einem kleinen Ausflug in die Geschichte. Wusstet ihr, dass Romy Schneider ihre Kindheit hier in Berchtesgaden, und zwar in dem Ort neben Berchtesgaden in Schönau, verbracht hat? Hier lebte sie mit ihren Eltern in einem Haus am Königssee. In Schönau im alten Bahnhof, da gibt es eine Ausstellung zu Romy Schneider. Die Ausstellung besteht hauptsächlich aus Fotos und Zeitungsartikeln, deswegen gibt es da jetzt auch keine Aufnahmen von. Nachdem Romy Schneider ihre Sissi-Filme gedreht hatte, zog sie aus Schönau weg. Es ist tatsächlich nichts von ihr mehr hier, was man in einem Museum zeigen könnte. Ihre Mutter, das war Magda Schneider. Die werdet ihr kennen aus den Sissi-Filmen. Da spielt sie nämlich auch die Mutter von Sissi. Die war verheiratet mit Wolf Alvaretti. Die hatten 2 Kinder, eins davon war der Romy. Und Magda Schneider hat dann hier auch bis zu ihrem Tod 1996 in Schönau gewohnt. Ihr Grab finde ich auf dem alten Friedhof in Berchtesgaden, der eigentlich zu Schönau gehört. 1982 hatte Magda Schneider nochmal geheiratet, ihren Lebensgefährten, mit ihm im Haus Mariengrund gelebt, und sie starb dann mit 87 Jahren am 30. Juli 1996. Nummer 9. Das Salzbergwerk hier in Berchtesgaden. Das ist mehr ein Erlebnisbergwerk, da kann man auf einer Rutsche runterrutschen und fährt durch beleuchtete Räume und kann auch über einen See fahren. Nummer 8, das ist eine Kapelle. Das ist die Wallfahrtskirche Maria Heimsuchung in Ettenberg. Ettenberg, das ist ein Ortsteil von Marktschellenberg, das liegt gleich neben Berchtesgaden. Schaut euch mal diese herrliche Innenausstattung der Kirche an. Fantastisch, so stelle ich mir eine bayerische Kirche vor. Nummer 7, das ist ebenfalls eine Kapelle. Das ist die Kirchleitenkapelle hier in Berchtesgaden. Sie liegt leicht oberhalb von Berchtesgaden und das Tolle ist die Aussicht, die es hier oben gibt. Wenn man hier oben steht, schaut man auf Berchtesgaden und man schaut auf den Watzmann. Nummer 6, das ist Berchtesgaden selber. Der Markt ist wirklich sehr, sehr herrlich hier. Die Fußgängerzone ist sehr schön. Schaut euch mal die Häuser mit Lüftelmalerei an und der Schlossplatz. Dieser Platz, der ist wirklich sehenswert. Schaut euch mal das neue Schloss an. Da hinten, das ist eine Kriegergedenkhalle und dann die Kirche hier. Nummer 5, das ist der Ort Ramsau. Ramsau bei Berchtesgaden ist etwa 14 Kilometer vom Markt Berchtesgaden entfernt und nennt sich Bergsteigerdorf. Herrlich, wie er hier zwischen den Bergen liegt. Eine Besonderheit gibt es hier, den sogenannten Malerwinkel. Schaut euch mal diese Perspektive mit der Kirche an. Die ist schon oft gemalt worden und heute auch fotografiert. Das ist übrigens die Ramsauer Ach, die hier durchfließt, und die kommt aus dem Hintersee. Und das ist ja der Hintersee, umrahmt von den Bergen und dem Zauberwald. Das ist übrigens auch ein sehr beliebtes Malermotiv gewesen. Heute kommen hier an den Wochenenden sehr viele Touristen hin. Nummer 4, das ist die Rossfeld-Panoramastraße. Das ist Deutschlands höchstgelegene mautpflichtige Panoramastraße, heißt es hier in Berchtesgaden. Und darüber zu fahren bedeutet, in 1600 Metern Höhe zu fahren. Das ist eine Höhenringstraße.
Die Straße ist etwa 16 Kilometer lang, das geht in Oberau los und man fährt am Obersalzberg vorbei und man schaut auf den Gipfel des Hohen Göll. Auf der einen Seite schaut man ins Berchtesgadener Land hinunter und auf der anderen Seite ins Salzburger Land. Für einige Kilometer führt die Strecke übrigens über österreichisches Gebiet. Nummer 3, das ist Bad Reichenhall. Das liegt eigentlich nur ein paar Kilometer von Berchtesgaden entfernt. Ja, und Bad Reichenhall, das ist die Stadt, wo das ganz bekannte Salz herkommt, obwohl ist nicht so ganz richtig. Ein Teil davon wird über eine Sohleleitung von Berchtesgaden aus hierher geführt. Die Stadt wurde zum größten Teil bei einem Stadtbrand vernichtet. Man hat das wieder aufgebaut. Und schaut euch das mal an, sind diese Viertel, die wieder aufgebauten Viertel, nicht hübsch geworden? Gibt hier eine sehr hübsche Fußgängerzone übrigens. Nummer 2, das ist das Kehlsteinhaus. Das thront da ganz oben, die Amerikaner nennen es Igels Nest. Das ist oberhalb des Obersalzberg auf 1880 Meter Höhe. Die letzten 700 Meter, die kann man nur mit einem Bus fahren und dann geht es durch einen 124 Meter langen Tunnel und dann mit einem Fahrstuhl nochmal 124 Meter hoch und dann steht man im Kehlsteinhaus. Das hier ist es mit der Terrasse, auf der man auch Kaffee trinken kann. Wir sind jetzt in 1800 Meter Höhe. Schaut euch mal diesen herrlichen Ausblick an. Gebaut worden ist das Haus und die Zufahrt 1938. Es ist eigentlich ein Gästehaus gewesen vom Obersalzberg. Später wurde es dann von den amerikanischen Soldaten benutzt. Hier war ein Reha-Zentrum. Das jetzt hier, das ist die ehemalige Sonnenterrasse. Hier haben Liegestühle gestanden und durchs Glas konnte man auf die Alpenwelt gucken. Das hier ist der Vorraum zur Sonnenterrasse und dann geht es einige Treppenstufen hoch in den großen Saal. Hier ist ein ganz bekannter riesiger Kamin drin, der Rest ist inzwischen Restaurant. Und das gibt es am Obersalzberg auch noch, das Hotel zum Türken.
Meine Nummer 1, das ist der Königssee. Hier sind wir in Schönau, das ist sozusagen der Hafen für den Königssee. Hier fahren die Boote los, das sind Elektromotorboote. 18 Stück davon sind ja im Dauereinsatz, etwa 90 Passagiere passen da immer drauf. Ihr könnt euch also vorstellen, das ist hier wirklich ein Touristen-Hotspot. Und eine Bootsfahrt auf dem Königssee, das ist eigentlich wirklich das Wichtigste, was man hier gemacht haben muss. So etwas muss man miterlebt haben. Der Königssee ist etwa 7 Kilometer lang, 1,2 Kilometer breit und wirkt wie ein norwegischer Fjord hier. 190 Meter tief ist er an der tiefsten Stelle und man fährt vorbei an der Watzmannwand. Im Königssee gibt es eine Halbinsel, da steht die Kapelle St. Bartholomäi drauf und daneben gibt es eine Gastwirtschaft. Schauen wir uns das gerade mal an. Die Fahrt geht jetzt weiter, denn wir wollen bis zur Endstation. Hier kann man dann aussteigen, man kann Wanderungen beginnen, man kann auch in einen Gasthof, eine Alm gehen und etwas essen oder sich einfach ans Ufer setzen und diese herrliche Landschaft betrachten. So, das waren sie, meine 10 Highlights aus Berchtesgaden und dem Berchtesgadener Land. Ich hoffe, ihr teilt meine Ansicht oder wenn ihr eine andere habt, ist auch in Ordnung. In diesem Sinn, tschüss.